Sankt Reisungswanzig Der Herr ist mein Gehirn, mir wird nichts mangeln. Er leidet mich auf einer grünen Aue und führe mich zum frischen Wasser. Er erquickelt meine Seele. Er führe mich auf rechter Straße, wo seines Namens bilden. Und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, ich fürchte kein Unglück. Denn wenn du bist bei mir, dein Stecken und Stab tröstet mich. Du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Du salztest meine Frau mit Öl und du schenkst es mir voll ein. Gutes Mann, Ernst, ich werde mir folgen, mein Leben lang. Und ich werde deinem im Haus des Herrn immer da.